praktisch. Macht auch Sinn. Also, da müssen wir jetzt auch durch den Slalom, aber da kommen wir eh nicht durch. Das ist eh zu klein. Mahlzeit, herzlich willkommen beim Radio Video Magazin und einem neuen Video unsererseits aus Guangzhou. Und wir sitzen am Bahnhof. Wir sind gerade aufgestanden, ziemlich früh, und haben das eigentlich nicht so coole, doch ganz coole Zimmer verlassen, was ihr in den letzten Videos gesehen habt. Und der erste Schweißausbruch ist nicht weit. Auch 20 vor 6 morgens ist es heiß, ist es schwül und drückend. Und bei den Gegebenheiten, wie man hier mit dem Koffer nicht durch die Straßen kommt zum Bahnhof, also wir sind echt vorm Bahnhof, ist unser Hotel. Man kommt ja nicht auf die andere Straßenseite, ohne dass es mühsam wird. Macht das Ganze nicht leichter. Wir sind im Bahnhof, der hat gerade aufgemacht. Sicherheitskontrolle haben wir absolviert. Die Dame am Metalldetektor war auf jeden Fall touchy. Und habe ich Besuch hier? Ja, aber ich sehe ihn nicht. Genau, und jetzt sind wir hier, haben auf jeden Fall noch einiges an Zeit, weil wir früh genug hierhin sind. Also man muss mindestens eine Stunde vorher hier sein. Da wir nicht wussten, wie wir in den Bahnhof kommen, sind wir ein bisschen früher los und vielleicht gleich mal zum Frühstücken. Und dann fahren wir eine Stunde 20 nach Shenzhen. Ja. Ist man doch auch noch so. Wer kommt denn da? Dann hat sich sein Frühstück gemacht. Der Feini. Okay. Was bezahlst du bei uns am Kaffeeautomaten für so eine Keks? Dann ist halt Suppe. War das nicht mal 50 Cent? Das war mal 50 Cent, das war bestimmt weit drüber inzwischen, oder? Was? Nicht? Ja, das waren mal 50 Cent für so ein Käserchen. Oh. Es sind bestimmt mehr, ihr wisst es bestimmt auch, ich habe keine Ahnung. Was sind das? 80 Cent? Ja. Hier, also, ja, das ist das Gleiche am Ende. Nur, dass ich die Tütchen selber mache und das heiße Wasser selber drauf gebe, was ich da vorne kenne. Das ist ein bisschen mehr, ne? Kaum ein bisschen. Und ich habe keine Schnellen. Aber wo hast du das Wasser her? Es gibt neben den Toiletten gibt es einen Wasserraum mit Trinkwasser. Da gibt es kaltes Wasser, da gibt es Teewasser und da gibt es dann große Hähne, die leicht verkalkt sind. Das sah aus wie eine Röhle, eine Kristallöhle. Da gibt es dann die erst. Ich habe das halt nicht, wusste nicht, ob das ist. Es sah so aus, aber stand nichts dran. Also bin ich an diese Teewassergeschichte. Es gab von Typ mit 2 so Eimern, ist dann an diese Kalkhähne gegangen. Ist okay. Verstehe. Dann bin ich da auch hingegangen. Auch mal das Wasser filmen. Wir trinken auch Wasser. Voll verrückt.
Wir sind angekommen in Shenzhen, habt ihr gerade gesehen, und sind mit dem Didi jetzt erstmal zum Hotel gefahren, damit wir die ganzen Koffer hier loswerden. Und fahren dann jetzt gleich zum Happy Valley Shenzhen. Und was ein crazy Hotel. Also Zimmer seht ihr heute auf jeden Fall auch noch im Video, aber jetzt ein kleiner Blick mal kurz in die Lobby. Wir haben ja gerade nur die Koffer abgegeben. Digga, das ist schon crazy cool, ey. Ein Doubletree bei Hilton oder so, meinte Uschi. Das stand da vorne irgendwo, aber das kann ich von hier aus gerade nicht sehen. Genau, wir sortieren uns kurz und dann let's go, Freizeitpark, yo yo. Das ist doch ein Zeppelin. Wir sind angekommen und waren irgendwie 3 Minuten vor Rope Drop vorne an Türchen. Das war jetzt das Einfachste, um mal Tickets zu kaufen. Das hat super gut funktioniert. Aber es geht schon wieder los. Der Park macht um 10 auf. Das Rafting, was am teuersten ist, läuft schon. Aber Achterbahn 10:30 Uhr, die auch 10:30 Uhr hier. Na gut, es gibt ein paar interessante Sachen hier. Schauen wir mal. Das sind alles hier für Maße. Für alle 10 cm gibt es eine neue Regel bei der Körpergröße. Was machen wir? Gehen, glaube ich, noch bis zum Mine Train und dann müssen wir uns für irgendwas entscheiden, weil sonst läuft ihr durch den ganzen Park. Nutzen wir die Zeit, um endlich das Thema mal ein bisschen aufzuklären mit den S&S Air Launch Coastern. Wir haben jetzt hier im Park den dritten von 4 Stück in ganz China und den dritten auf dieser Tour auch. Den vierten werden wir nicht sehen. Das ist doch so ein U-Coaster, aber der läuft doch nicht, oder? Den habe ich ja nicht gesonnen. Genau. Und da haben wir hier den Problempark, weswegen die anderen alle geschlossen waren, weil es hier 2023 zu einem Unfall gekommen ist. Grund ist menschliches Versagen, wie eigentlich fast immer bei so Achterbahnunfällen. Und zwar ist das ja ein Air Launch Coaster und der hatte einen Rollback. So normal, das ist eigentlich berücksichtigt bei Achterbahn, dass das passieren kann, das ist auch nichts Schlimmes. Hat aber dummerweise jemand die Bremsschwerter falsch rum eingebaut oder falsch justiert oder irgendwie sowas. Ach guck mal, das bauen die gerade neu. Und das Ding ist dann einfach mal ungebremst quasi in die Station. Also der Zug, der es nicht geschafft hat, ist ungebremst in die Station zurückgeknallt. Mit dem Problem, dass da natürlich noch ein Zug stand. Der war zum Glück nicht beladen, war gerade leer. Das dauert ja zum Glück alles ein bisschen länger hier. Aber trotzdem gab es, glaube ich, so wie ich das gelesen habe, 28 Verletzte, 17 schwer verletzt. Ich weiß gar nicht, ob so viele in den Zug da reinpassen. Nichtsdestotrotz nicht gut. Und das hat natürlich große Untersuchungen mit sich gezogen, die ergeben haben, dass das menschliches Versagen war. Nichtsdestotrotz sind alle Achterbahnen dieses Typs in China geschlossen worden daraufhin. Und so wie die Regularien sind und wie immer auf Sicherheit gepocht wird hier, die dann manchmal an Unfähigkeit scheitert, geht man auch davon aus, dass die Dinger nicht mehr aufmachen. Die stehen halt überall noch, so wie hier. Das einmal zur Erklärung vielleicht dazu. Ja, auch wieder hier eine crazy und schade, dass das nicht mehr geht. Wäre, glaube ich, eine ganz spaßige Bahn gewesen. Jo Leute, also ich glaube, hier kam man dann rüber gelauncht und dann ging es hier rein. Was für eine crazy Tunneldurchfahrt. Hier unten runter durch und hier wieder raus. Sehr schade. Aber gut, Probleme sind Probleme und bieten Möglichkeiten zu Lösungen. Oder so ein Quatsch.
Giant Loop. Das sieht ja fancy hier aus. Ja, so, wir sind beim Mine Train angekommen. Das sieht mal richtig cool aus. Auch die Westernstadt sieht richtig gut aus. Eine Zipline gibt es über die Achterbahn. Aber ich habe jetzt noch keine Öffnungszeit gesehen. Aber Typen mit Blaumann und Helm, das ist schon mal nicht so gut. Die haben auf jeden Fall schon mal, das war die Belgien hier, glaube ich, gesehen. Ist nämlich ein Mine Train Coaster von Jinma Rides. Ist ja schon leicht inspiriert, würde ich mal sagen. Auch wenn so ein Erscheinungsbild natürlich Ähnlichkeiten aufzeigt, weil man einfach das gleiche Thema hat. Aber wir wissen leider aus Erfahrung, dass hier Copy-Paste gang und gäbe ist. Krass, die bauen irgendwie riesig beim Wasserparken. Und die bauen da so einen Shuttle-Coaster hin. So einen U-Shuttle-Coaster, den bauen sie gerade auf. Habe ich noch nirgendwo gesehen, dass was hier under construction ist. Oder ich bin wieder doof und habe es wieder vergessen. Aber da ist ein Shuttle-Coaster, da ist ein Shuttle-Coaster jetzt demnächst. Das ist natürlich auch cool. Ich glaube, Train schreibt man anders. Area 11. No stupid people beyond this point. Alle raus hier. Jetzt kommt noch die Helix aus der Hölle. Ey. Ja. Peoples, wir haben angefangen mit dem Goldmine Train, glaube ich. Goldmine Train. Sollte ich wissen, denn dieser Mine Train aus chinesischer Produktion ist meine 2000. Achterbahn, die ich gefahren bin. Und eigentlich gar nicht so schlecht, also fährt sich vernünftig und irgendwie auch cooles Inneres, was ein bisschen, ja, gruselig schon daher kommt, weil das so eine Beton-Wild-West-Gestaltung hat. Wir sind in der ersten Reihe als erstes gefahren und dann hat die Uschi sich gewünscht, doch mal in der letzten Reihe zu fahren. Und das haben wir auch jetzt gerade noch gemacht. Die haben 2 Züge drin, beladen aber nur einen und trotzdem gab es jetzt keine Wartezeit. Das ist dann vollkommen fein. Und damit sind wir die erste Achterbahn hier im Happy Valley gefahren. So, dann gucken wir mal, wo noch die neueste Achterbahn ist. Nicht die allerneueste, die wird ja gerade gebaut, das haben wir ja schon festgestellt, sondern die neueste ist von November 25, glaube ich. Und ein LSM gelaunchter Motorbike Coaster. Prophezeie Schlechtes für mich. Hashtag 90 Kilo. Weißt du, die Chinesen schaffen 90 Kilo noch nicht mal und Art Engineering ballert einfach 90 Zentimeter raus. So, du hast da lang gesagt. Ich habe keine Ahnung, ich habe den auf dem Parkplan irgendwie nicht gesehen, den Coaster. Aber da vorne waren wir schon überall. Was? Phantom Moto ist der neue Motorbike Coaster von Jinma Rides hier im Happy Valley in Shenzhen. Und so geht das so? Ja, glaub schon. Je nachdem, wie die Bahn ist.
Oh nein! Oh nein, oh. Gottes Willen! Das ist das anstrengend! Hilfe! Alter, das ist viel zu anstrengend. Und wurde gerade gefahren in der letzten Reihe. Crazy Ding, eng, aber nicht volumenmäßig, sondern Beine. Und meine Beine sind nicht lang, weil ich ja nicht groß bin, aber scheinbar zu lang. Dann hat der Operator gesagt, ey, zieh mal die Schuhe aus. In der Station, die durfte dann daneben stellen. Ohne Schuhe hat es funktioniert, wunderbar. Und dann sind wir dann gefahren, LSM gelaunchter Motorbike Coaster mit Multi-Lounge und einem Spike hinten. Hier hinten ist der Spike, sieht man den überhaupt? Es ist nicht so das prallste Wetter heute. Also es ist unglaublich heiß und schwül wieder, aber bewölkt, was vielleicht auch ganz gut ist. Genau, und dann hast du halt ein ziemlich positive, G-Kräfte-intensives Layout. Das ist nicht so mein Ding, aber Motorbike Coaster LSM gelauncht. Das ist doch eine coole Sache und es fährt sich vernünftig. Also Jinma Rides können inzwischen was. Die angeschlagenen 100 Kilo Max hier hat keiner hinterfragt. Bei dem Mine Train waren es auch 90, hat auch keiner hinterfragt. Das ist mir ganz recht. Und jetzt müssen wir mal irgendwie was trinken, glaube ich. Ein bisschen Dorscht. Aber coole Bahn. Ist das der Mülleimer gewesen? Ja. Das klingt wie eine Druckluftkanone. Die Schiffschaukel sieht irgendwie auch cool aus mit der Farbkombi, die sie hier hat. Was aber natürlich bei Motorbike Coastern der neueren Art immer irgendwie gleich ist, dass so Tron Light Cycle Run irgendwie so ein bisschen Vorbild ist und alles immer so ein bisschen spacey, Robot, Race, keine Ahnung mäßig ist. Also so wirkt es auf jeden Fall auch hier. Und man hat auch schon mal eine Vico-Maschine, glaube ich, gesehen bei Jinma, wie diese alle schon irgendwas irgendwie gesehen haben. Da ist eine Drohne. Auch hier eine riesen Area, also wirklich eine Tribüne hier am Wasser. Und
Da ist immer eine Asthma-Schaukel, Wellenflieger, Karussells, also cool. Sieht echt schick hier aus. Sieht auch wieder komplett verrückt mit den großen Häusern dann im Hintergrund immer. Die Szenerie ist schon cool. Ne? Also nicht schön, aber cool. So. Mit Wackelboden. Da ist wirklich Wasser drunter. Au. Also diese Schrägen auf einmal im Dunkeln. Ne? Oh. War das mit dem Boden wieder falsch? Ja, die schläft schon mal länger. Das ist ein leerer Haken, mit dem hier lang fährt. Da fehlt irgendein Effekt dran. Das ist der Exit-Shop. Das what? Aber das war schön kühl. Ja, wir waren jetzt gerade noch im Haunted House, weil das direkt hier sich befindet. Und Skull Island daneben scheint es nicht mehr zu geben. Da haben sie einfach so einen Eisstand vorgestellt vor den Eingang. Aber das ist auch ein Schild, dass das Projekt ein Update bekommt. Ja, crazy thematisiert hier der Park. Also jetzt, die Maze war jetzt nicht so berauschend, aber jetzt auch nicht so schlecht. Wenn die bespielt wäre, vielleicht wieder ganz cool. Ein bisschen mehr Licht. Aber diese riesen Berge hier überall zwischen, auch dann das Snowland, wo wir eben durchgegangen sind, da gehen wir jetzt noch mal lang, weil wir wollen gucken, ob es da vielleicht noch einen Dark Ride gibt. Bei dem Coaster hier wieder schade, dass nichts passiert ist. Da steht auf der Wiese. Warum? Habt ihr ja bei dem Air Lounge Coaster haben sie ja auch irgendwie. Das ist, ich muss das einmal kurz festhalten. Das ist ja wieder eine sehr kuriose Stützenkonstruktion. Nun ja. Also optisch macht der Park schon einiges her. Du bist mitten in der Stadt, das ist auch total verrückt dann. Finde ich cool. So Big Hat, es sind so Sombrero-Karussell-Geschichte hier. Und die haben überall auch Bühnen und zig verschiedene Shows hier im Park. Es ist echt wirklich stark, finde ich, was wir bis jetzt gesehen haben. Und ich bin erschrocken, wie in 3 Jahren eine Schiene so vergammeln kann. Aber weiße Schienen, du, naja. So, ich soll das theoretisch scannen und dann kann ich theoretisch öffnen. Aber was da steht, weiß ich noch nicht. Open Door. Ist aber da oben noch rot, das ist hier noch gelockt. Übersetzt er das hier nicht? Ja, dann wohl nicht. Es ist wirklich auch alles sehr gut hier eingebettet. Man erkennt nicht, dass hier irgendwelche Showtechnik versteckt ist. Gar nicht. Wenn man versehentlich wo heute daneben was. Baby. Wird man sehen.
Steht hier auf allen Mülleimern. Es gibt eine Attraktion, die heißt Terror Tower. Ja, da müssen wir natürlich jetzt mal gucken, was das ist, oder? Das ist ja wirklich, das ist ein Turm. Wahrscheinlich. Der Terror Tower. Spannend. Wir sind. Ach so, da möchte noch jemand irgendwo hin. Ich kann euch nichts sagen. Es ist nämlich alles schwarz gewesen. Keine Musik, kein Licht. Also später rote und blaue Strobes, ganz kurz. Und dann geht es ohne Soundeffekte, ohne Musik, ohne irgendwas in einem Aufzugsschacht rauf und runter. Die haben auf jeden Fall Tower of Terror bei Disney schon mal gesehen. Und dann. Und oben, da sieht man sogar von hier, da ist eine Scheibe. Und bei dieser Scheibe geht dann die Tür einmal kurz auf, man guckt über den Park und dann geht die Schiebetür wieder zu und dann droppt man wieder. Ein sehr lames Fahrprogramm und dann natürlich das Ganze ohne Show-Elemente, ist total witzlos. Es war wirklich echt sinnlos, was wir da gerade gemacht haben. Was ein Quatsch. Das mit dem 3-Punkt-Gurt gesichert, der aber nicht, man kennt das aber, wenn man einen Gurt im Auto, den ziehst du ja so oben raus. Den hier zieht man unten raus. Das ist ja wirklich ein Quatsch gewesen. Die Uschi holt sich jetzt ein Eis. Die hat nämlich ein Eis gesehen, was ziemlich cool aussieht. Das zeigen wir euch natürlich auch. Vor allem nachdem wir die Eistruhe verfolgt haben, weil die durch den Park geschoben wurde. Was ist das? Eigentlich das falsche T-Shirt dazu an. Stimmt. Es hat ein bisschen gefrierbrand. Aber man kann es trotzdem erkennen. Es ist eine Frisbee. Wie cool. Guck mal. Nein, oh nein, oh nein, oh nein. Oh. Flammel, Flammel. Grüße gehen raus nach Waldkirch. Wir sind Mack Rides
Power Splash gefahren. Heißt es Power Splash? Ja. Das heißt Power Splash und es heißt auch Power Splash. Ja, kennt ihr aus dem Walibi Belgien und gibt es auch hier, auch mit Doppelladestation, wo aber nur ein Boot heute drin ist. Ist aber nicht schlimm, weil man hat nur eine Fahrt gewartet und saß im Boot. Wir haben keine Regencapes für 20 Won gekauft und sehen jetzt aus, wie wir aussehen. Hätte ich das gemacht, würde ich dann trotzdem aussehen, wie ich aussehe, weil ich da drunter so viel geschwitzt hätte in dieser Plastiktüte. So, wenn die kleinen Chinesen-Mädchen schon da drin schwitzen und kaputt gehen, ist das nichts für mich. Ja, immer noch technisch absolut faszinierend. Ne? LSM-Lounge, dann wie schnell Wasser reinkommt in das Becken und wieder raus für den Splash. Mega. Kann man ein bisschen anders regulieren, dass man nicht komplett so übertrieben gesaugt wird. Und wenn man jetzt hier nicht so eine Splash-Zone aus Glasdächern baut, wie diese hier zum Beispiel auf der anderen Seite, da wird auch nicht so viel Wasser zurückkommen ins Boot. Aber wer bin schon ich? Wir versuchen jetzt noch eine Achterbahn zu fahren. Das wird spannend. Spinning Coaster, chinesischer Herkunft, mit einem Zug besteht aus 4 Fahrzeugen. Die Hälfte ist mit Spinning-Gondeln nach außen gerichtet und die andere Hälfte ist mit Spinning-Gondeln nach innen gerichtet, weil man sich nicht entscheiden konnte. Oder warum auch immer. Weiß es doch nicht. Es ist ja witzig. Ja, wie gesagt, sind wir zum Spinning Coaster gegangen und haben 20 Minuten gewartet. Hätten dann noch 2 Züge warten müssen, bis wir dran gewesen wären. Dann wären wir auf die halbe Stunde gekommen, die matcht mit dem, was in der Warteschlange stand. Und ja, die haben den Zug, der drin war, der hatte 2 Sitze, die haben sie nicht beladen. Das haben wir beobachtet inzwischen. Den haben sie rausrangiert und haben einen anderen Zug reinrangiert. Der hat scheinbar irgendwelche anderen Probleme und jetzt geht gar nichts mehr. Ich sag's immer wieder, hört auf, Züge rein zu rangieren, kurz bevor ich dran bin. Entweder fahrt, also ich verstehe nicht, wieso man nicht mit voller Kapazität direkt startet oder warum, ich verstehe gar nichts gerade. Der Park hat einen so guten Eindruck gemacht und jetzt zeigen sie doch wieder, dass wir in China sind. Der drückt jetzt da auch auf dem Pult, auf dem Abstecker, also auf dem Breakrun irgendwie rum und weiß nicht, was er tut. Also ich habe es noch nicht erlebt, dass man echt einen kaputten Zug reinrangiert, um irgendwas besser zu machen. Es ist so nervig gerade. Es war so kurz bevor wir fahren das Ding jetzt. Boah, Leute, ey. Ja, das wird wohl was länger dauern. Die haben den echten kaputten Zug jetzt reinrangiert. Also so ein Quatsch. Sowas, also das ist ja absurd. Das kann man sich ja gar nicht ausdenken. Aber wir hatten jetzt das Glück, dass wir, weil wir relativ weit vorne waren, wir waren sehr weit vorne, haben wir jetzt ein Einmal-Fastpass bekommen. Ich glaube, das heißt hier Fast Channel. Und dann gehen wir jetzt mal theoretisch gehen wir zum Dark Ride, den es hier geben könnte. Dann wir das irgendwie mal überbrücken. Ist jetzt auch vorne zu. Oh, wirklich, wie kann man das denn selber kaputt fummeln? Das macht mich gerade so fassungslos. Und kurz bevor wir gefahren sind. Hier im Park gibt es übrigens super oft dann in den Stationen Lockersysteme, wo du dann mit deinem Gesicht den Locker entsperrst und dann dein Zeug rein tust und dann auf der anderen Seite oder der gleichen Seite wieder rausnimmst. Man darf auch hier seine Haustiere mit in den Park bringen. Jetzt fragt ihr euch, wie soll das denn bitte funktionieren? Ich kann ja nicht mit meinem liebsten Hundi oder Kätzchen oder sonst was Achterbahn fahren. Nee, die bleiben draußen und zwar bleiben die dann hier. Die packt ihr hier in einen Käfig. Ja, so läuft das. Auch, also, gut, da sind Wannen. Ich dachte gerade schon blöd für die unten, aber hier ist eine Wanne zwischen, dass da nichts runtertropft auf die größeren. Klingt verrückt, oder? Finde ich auch. Also wie immer funktioniert sowas einfach bei mir nicht. Ich habe zwar schon 150 Punkte, aber ich habe keine Ahnung, wie ich das hier gemacht habe. Und es kommt einfach irgendwie gefühlt auch nichts bei raus. Keine Gestaltung in den Räumen, wie man auch im Hintergrund sieht. Und es gibt gleich einfach einen Schwarzscreen und keine Musik, kein Loop, kein gar nichts, bevor es dann weitergeht. Aber es ist ein Drehtheater, wo wir gerade dran vorbeikommen sind. Das ist nicht das, was wir gesucht haben, glaube ich, oder? Haben wir das hier gesucht? Ich glaube nicht. Nee, wir haben eigentlich North Pole. Ja, du kannst ruhig schreien, weil ich habe das Mikrofon. Ja, North Pole. Haben wir gesucht. Ja, wir suchen mal weiter.
Ich weiß ja wirklich nicht, wie Betreiber auf die Idee kommen, dass interaktive Dark Rides, die sind ja so schon nicht unbedingt zielgenau mit so Kniften, irgendwelchen Schießgeräten. Ich glaube, man kann da unten noch irgendwie lang. Warum man auf die Idee kommt, mit Handgesten sowas zu machen, das funktioniert nie. Also ich erinnere gerne an die ganzen Ninjagos, da haben wir jetzt auch noch nie irgendwie Erfolg gefeiert. Ja, das war jetzt auch nicht von Erfolg gekrönt, so wie bisher unsere Suche nach dem Car Dark Ride. Aber ich bin mir sicher, den werden wir noch finden, weil irgendwo in diesem Bereich hier muss der sich befinden. Gehen noch mal unten rum. Das ist alles ein bisschen schwierig, weil es auf mehreren Ebenen auch ist, aber eigentlich ist es auch ja, stufig, treppig nach oben aufgebaut. Das sollten wir irgendwie hinkriegen. Die Parkeisenbahnen gibt es auch nicht mehr. Und was macht man dann mit den ganzen Eisenbahnen, Geländezeug, was man braucht? Richtig, man lagert da Kram. Aber da läuft doch gerade einer her. Keine Ahnung, wo er herkommt. Dafür ist das ziemlich cool gelöst. Okay, jetzt haben wir hier so eine Eiswelt gefunden, wo auch immer wir die jetzt ausgegraben haben. Also Schneekram und wir müssen irgendwas mit North Pole finden. Eieiei. Kommt denn dieser Bereich jetzt hierher? Ja, weiß ich nicht, ob hier nur gelagert wird oder... Da fährt ja auch was. Der Turm fährt ja hier. Hä? Ist das wieder wild? Ja, hier ist alles zugebaut. Aber wir sind doch hier auch reingekommen, oder bin ich jetzt doof? Ja, wir sind doch hier drauf zugelaufen. Jetzt sind wir wieder am Eingang. Da ist er. Hallo. Da ist das Problemskind. Problemskind. Kann dir gar nicht da ganz reinfahren. So, wir sind jetzt zum Coaster wieder gegangen. Der fuhr wieder und hatten ja unseren Fastpass, den wir bekommen haben, direkt. Also es hat uns keiner erklärt, aber das geht da durch den Ausgang rein, weil hier gibt es keinen Fast-Channel-Eingang. Und das hat auch wunderbar funktioniert. Was eine coole Bahn. Gelaunchter Spinning Coaster, LSM Lounge, mit ja, den Gondeln Inside und Outside gedreht und crazy Layout irgendwie. Also macht Spaß, coole Bahn gewesen, hat uns gut unterhalten und jetzt gibt es wohl Mittag. Und wir essen jetzt erstmal was hier im Park. Das ist ja im Park zum Glück alles bezahlbar. Nur habe ich Angst, dass man hier nichts zu trinken bekommt. Und ich habe Angst, dass wir uns in dem Gebäude befinden, wo der Dark Ride ist. Was hast du da? Passion Fruit Sparkling. Ja, ich habe Passion Fruit Sparkling, das hat alle Reste drin. Du hast Lemon. Ich habe einfach nur Coke mit einer Limone, Zitrone drin, glaube ich. Stimmt. Deswegen wollte ich das nicht so. Weil das Essen, was ich wollte, gibt's nicht. Das ist mit Aal. Ja, genau. Alternativ gibt es gegen Aal. Also alles gleich, nur die Einlagekomponente. Rind ist nicht da, Hähnchen ist nicht da, aber Aal wäre das. Aale guten Dinge sind Aal daraus. Aladin. Sieht aber lecker aus. Der Beweis, wie gut die das immer zusammen hier rausschicken, das Essen. Aber nur sehr schnell gegessen. Ich glaube, es kam jetzt irgendwie
abkühlen und nachdem wir fertig ist, anzumachen. Vielleicht willst du die andere noch? Voll süß. Gut, Essen war gut. Ja, theoretisch war irgendwie hier vielleicht mal ein Dark Ride. Hier ist irgendwas auch noch mit Kanonen, das ist auch zu. Es sind ziemlich viele Sachen geschlossen, wo nicht erkennbar ist, was drin ist. Aber ich glaube, wir haben euch einen ganz okayen Überblick über Happy Valley gegeben. Was hast du gesehen? Oh nein, Capybaras. Okay, was war hier? Das war der Dark Ride. Guck mal, da sind noch Schienen. Aber da läuft ein Kind drin rum. Hä? Das ist er. Ja, wir waren eben bis hier vorne. Das konnte man nicht sehen. Hier geht's rein. Dein Handy dann. M-Pants wahrscheinlich. Ich habe einfach nichts getroffen. 左边下车，小心脚下，拜拜。Bye bye. Was war das bitte für ein Ride? Ist ja schrecklich, ist einfach alles schrecklich. Ist einfach nur schrecklich. Und es stinkt nach Keller, das konntet ihr nicht sehen. Und hier gegenüber ist, weil das ja so eine Schnee-Eiswelt hier ist, so eine, wie ein Bällebad, aber nur mit Mottenkugeln, diesen Anti-Feuchtigkeitsperlen. Einfach LKW-weise. Du kannst hier durch die Queue auch in den Ride gucken oder andersrum theoretisch. Aber das ist halt super weit weg gerade hier von uns. Ja, cool, dass wir den doch noch gefunden haben. 0 Wartezeit, ja, kein Wunder, weil das keiner findet oder davon weiß, dass es das gibt. Du musst auch jetzt, es ist kein Schild drüber, gar nichts. Du musst dann reingucken und sehen, dass da Schienen sind, weil auch nicht immer ein Fahrzeug da ist. Was ist das denn für ein Blödsinn? Aber dafür so ein super modernes Bällebad mit Rutschen und so hier. Also viel Indoor-Kram, auch für die Kleinen. Große Sachen Outdoor. Hier werden Kinder in der Ecke abgestellt zum Schlafen. Ja, crazy. Also Happy Valley hier in Shenzhen. Cooler Park irgendwie. Ne, ein bisschen den eigenen chinesischen Charakter. Aber sonst ist es echt nicht schlecht hier. Also wir hatten jetzt eine gute Zeit, würde ich sagen. Und es gibt echt schon interessante, coole Rides, die man hier fahren kann. Und fußläufig von hier ist sogar noch ein weiterer Park, nenne ich es mal, wo auch noch was zum Fahren ist. Und da gehen wir jetzt hin. Sieht das gut aus? Spaziert mit blutigen Taschentüchern hier rum.
Ich sehe keinen Unterschied. Hey. So, We Are the World ist, glaube ich, das Ding. Wie heißt das so? We Are the World? Of the world. Ja, Der Unterschied. ja, hier es steht wieder mal überall unterschiedlich. Und das ist so ein Weltausstellungspark-Ding. Und wir, ich weiß gar nicht, wo der Bob jetzt steht, in was im Land. Danach müssen wir auf jeden Fall nach Machu Picchu. Hier große Bühne, aber so eine Center Stage, von der man vorne dann nichts sieht. Ich weiß es wieder nicht. Ganz komisch. Ja, aber crazy, ne? Es ist immer, also der Eiffelturm ist auch schon wieder da. Da gibt es ja auch mehrere. Das sieht immer schon beeindruckend aus, aber hier mal in ungepflegt. Was ist der mit der Seifenblasenmaschine? Was für ein Apparillo hier. So, wir sind jetzt im Europabereich scheinbar. Aber Caesars Palace Restaurant, das wäre Las Vegas. Oder bin ich blöd? Also ja, ich bin blöd, aber wollen wir nach Las Vegas? Weiß ich nicht. Alpen ist schon mal gut, wenn wir eine Bobbahn suchen, aber ich glaube, die hat nichts damit zu tun. Die Halle da. Ich weiß auch nicht, wo wir jetzt hier gelandet sind. Ja, aber irgendwie, also hier war gerade noch eine Oldtimer-Bahn. Also die und dann ist hier noch das Jurassic Water World und wir laufen in die Parade gerade rein. Ja, jetzt wer gibt nach? Wir sind jetzt tatsächlich durch die Parade gelaufen, also nebendran, aber haben die Parade noch gesehen, crazy, und haben die Bobcard-Bahn auch gefunden und ja, bedrückenderweise machen die hier eine Blockabfertigung. Wir haben, weiß ich, 6 Bobs drin, beladen die, schneiden alle an, erklären allen alles und dann werden alle 6 abgeschickt. Jetzt steht hier kein einziger Bob in der Station, die fahren jetzt da irgendwo ihre Runde und dann kommen die wieder und dann sind die nächsten dran. Bedeutet, wenn das Schild halbwegs recht hat, was zu befürchten ist, haben wir 40 Minuten Wartezeit. Bob, der steht da jetzt rum. Und sie sehen, gucken, wo der andere Bob bleibt, weil sie braucht ja 2 oder 4. Anders kann sie es ja nicht. Und dann sind Boote am Checken, wo das Gepäck ankommt. Oder man liegt oben auf dem Baumstamm. Der Feierzecker 5. Ey Leute, also es wird so 50 Minuten
warten und sie kann auch nicht beladen, wenn nicht die 2 Bobs da sind oder die 4 Bobs. Dann wird geguckt und dann ist man überfordert. Jetzt sind jetzt auch die Leute wieder überfordert. Es sind hier alle überfordert. Ja, die sollen jetzt zusammenfahren. Das ist doch totaler Murks, ist das alles. Die sind immer noch 3. Also, ja. Richtig coole Anlage. Mega. Hey, ohne Wiegand wäre hier niemand. Bobkartbahn von Wiegand. Ja, coole Dinger einfach. So Attraktionen, die Spaß machen. Maximus Blitz wird ja leider das Toverland verlassen. Aber hier einfach so quer durch den Dschungel. Richtig, richtig, richtig stark. Also echt super lang und krasse Optik. Müsste man vielleicht noch mal ein bisschen sauberer machen, aber echt richtig, richtig gut. Das hat Spaß gemacht. Da hat eine Stunde Wartezeit, ging gut rum, weil man halt auch wieder Bänke in der Warteschlange hat. Aber wenn man dabei die Operations sieht, ist das so ein bisschen anstrengend. Hinter mir seht ihr noch einen Flume Ride, den es hier gibt. Die Leute kommen auch ziemlich nass aus der Geschichte raus. Und theoretisch laufen wir jetzt auf die Achterbahn zu, für die wir hier sind. Wieder chinesische Herstellung, irgendein Mine Coaster in einem riesigen Berg. Das ist witzig bei diesen Parks, die irgendwie die Welt nachstellen. Es gibt auch die Niagara-Fälle. Da hält sogar so eine Tram mit Leuten. Krass, ey. Jo Leute, wir sitzen bei der Achterbahn und warten, dass wir gleich mal fahren können. Und es wird immer zugweise die Leute nach oben gelassen, Richtung Station, und dann geht man hier im Zickzack. Und es gibt immer eine bestimmte Stelle, wenn da der Zug vorbeifährt, weißt du, vorne am Einlass, also am Einlass der Warteschlange, ich gehe zum Einlass der Attraktion und dann lasse ich entsprechend Leute rein.
Ja, schauen wir mal. Theoretisch noch 2 Rutschen, die wir warten müssen, was nochmal bestimmt 20 Minuten sind. Cool. 进来请不要推门哦。 过山车项目。 Hallo, halbe Stunde durch mich gesparte 10 Minuten, weil 2 Leute gesucht wurden, ich das gespottet habe, aufgesprungen bin, weil ich gelernt habe, dass sie nicht zählen können. Es fehlen 2, es fehlen 3, aber guckt mal die Station von außen, richtig stark. Die ganze Bahn ist eingehaust oder eingemountet, eingebergt, wie man so schön sagt bei uns. Sagt man nicht. Und ja, Mine Train Coaster chinesischer Herkunft, richtig cool. Also es ist ein bisschen sehr shaky, aber du fährst halt echt dann durch die Berge. Also das ist schon krass. Beton und Arbeitskraft kosten hier halt nicht so viel. Dann kannst du das einfach mal hier alles hingießen. Hier vorne drauf steht Machu Picchu Maze City. An dem Eingang da drüber, daneben, wo man dann reingeht, steht Machu Picchu Rice City. Man weiß es nicht, aber du sitzt dann hier in dem Hühnerstall und dann wird man halt zugweise hochgelassen. Ja, hat Spaß gemacht, Gurt und ein gemeinsamer Bügel pro Reihe. Haben wir jetzt, glaube ich, auch noch nicht gehabt. Aber damit haben wir jetzt die letzte Achterbahn in China für diese Tour, für die 360-Grad-Tour. Wir werden nämlich morgen weiterfliegen. Ist, glaube ich, ein ganz guter Moment, um mal zu erwähnen, dass irgendwie die ganze Welt in China jetzt irgendwie unterwegs war. Ich weiß es nicht. Er ist von der Regierung und hört zu, damit ich keinen Quatsch erzähle. Wir haben in Peking am Tag, wo wir angekommen sind, ist Erik abgereist. An dem Tag, wo wir angekommen sind, Moritz und Lukas abgereist. Die waren auch in Peking. Dann kommen morgen hier nach Shenzhen Brunita. Schöne Grüße auch dahin. Die kommen hier in die Ecke, mit denen haben wir dann auch schon connected. Irgendjemand war dann noch hier, den wir irgendwie knapp verpasst haben, glaube ich. Genau, Coaster Friends um einen Abend verpasst. Da hätten wir da fast noch ein lecker bayerisches Kaltgetränk zu uns nehmen können. An dieser Stelle auch nach Peking nochmal Grüße an Schindlers Tankstelle. Das war auch irgendwie lustig. Ja, wir gehen jetzt hier noch mal ein bisschen rum. Machen nicht mehr viel, weil es gibt auch laut Dark Ride Database keine Dark Rides außer ein Flying Theater. Flying Theater holen mich jetzt nicht so ab, aber es gibt Pyramiden. Da ist auch irgendwie ein Typ vor, aber ich weiß nicht, was da drin passiert. Und da ist noch ein Canyon. Okay, dann gibt es doch noch, ich habe das eben, dachte ich, das sieht aus wie ein Rafting, was oben über diese Niagara-Fälle ist. Aber daneben war ja der Flume. Aber das macht Sinn, dann ist der Flume wahrscheinlich der Canyon und das Rafting war nämlich die Rapids da unten. Dann gibt es beides. Sieht man nur nicht so gut. Wir können ja mal einmal gemeinsam noch auf den Parkplan schauen. Die Regierung hat festgestellt, dass ich nichts Negatives sage über China, dann können die weitergehen. So, eine Eisenbahn gibt es noch. Die Oper von Sydney gibt es hier noch. Ganz gut ist eigentlich der Eiffelturm als Orientierungspunkt, weil da sind wir reingekommen, damit wir auch wieder hier rauskommen. Machu Picchu, ist das doch, also ich weiß, ist das nicht die Pyramide von Machu Picchu? Ja. Und dann ist da die Achterbahn von Machu Picchu? Ja. Und den Zuckerhut-Dude habe ich gar nicht gesehen. Nee. Naja. Den Zuckerhut-Dude von Tschüss. Ja, jetzt sind wir jetzt bei den Pyramiden. Ja gut, Mückenalarm, weiter geht's. Das ist einfach nur ein Walkthrough, würde ich mal behaupten, oder? Ein sehr schwieriges Glas. Okay, die schaffen es wirklich nicht. Mann.
Was ist denn jetzt da los? Finde ich irgendwie witzig, die Monorail, also die Ex-Monorail für Licht zu nutzen. Und wo ich immer richtig drauf stehe, gefilmte Moving Heads. Und was ist so die Farbe? Da sind wir jetzt tatsächlich noch in so ein ägyptisches Maze reingestolpert, weil die Beschreibung ja wieder nichtssagend ist. War schon cool, also cooles Thema. Wenn man da die Effekte wieder mal ein bisschen aufhübschen würde und nacharbeiten würde, ein bisschen mehr Sound, ein bisschen bessere Lichteinsetzung, so das Thema, was wir die ganze Zeit schon in China haben, wäre das echt richtig stark. Also cooles Thema, könnte man auf jeden Fall drauf bauen. Was haben wir denn jetzt hier noch für Sehenswürdigkeiten? Kolosseum und unverhältnismäßig groß, aber der Arc de Triomphe dahinter. Irgendwelche Ruinen, aber hier Kolosseum und Arc de Triomphe dahinter finde ich gut. Und dieses Aufblasting oben drauf. Nun ja. Und hier sind wir in Washington oder was ist hier los? Das macht alles keinen Sinn. Das ist auch nicht das, was ich meine. Es ist irgendwas Ägyptisches noch. Also ich war schon mal in Straßburg, da sieht es irgendwie anders aus. Da sind Zaubertrieb drauf. Peoples, wir sind jetzt gerade hier reingekommen und unsere Koffer wurden mit reingebracht. Kann man manchmal sehen? Ja, ich wollte eigentlich Master. Wir haben wieder eine kleine Küchenzeile hier und
Oh, das schon wieder. Sehr gut. Oh, es hat mit dem Anschluss nicht gepasst, wie jemand das gedacht hat. Was waren jetzt alle hier für Schränke? Was kommt da raus? Bügelbrett? Ja, Bügeleisen. Bademäntel. Hier wieder Feuerschutz. Die Tür will jetzt auch nicht mehr zu beim Rennen, ne? Tresor. Erstmal. Schickes Bad. Schick. Bleibt das milchig oder? Krass. Das ist ja cool. Dass das so geht, so ein Schalter. Wie funktioniert das? Erklär ich dir gleich. Okay. Alle anderen wollen das bestimmt auch wissen. Cool, ey. Auch schön gemacht, der Fernseher eingelassen. Guck mal, das ist nur eine kleine Nische mit so ein bisschen was drum und das sieht so hochwertig aus und das ist der gleiche olle Fernseher am Ende wie alle anderen. Also nichts gegen Philips. Nice. Naja, und wir haben Cookies bekommen. Ja, genau, warme Cookies, wie die Uschi. Welcome Cookie. Ja, weil du sehr traurig auf die Die anderen haben den auch Cookie-Box bekommen vor uns. auf die Cookie-Box geguckt hast. Geil hart. Endlich was Hartes, das gibt's hier noch nicht. Wow. Eine Treppe auch hier dran nochmal, ne? Ja, stimmt. Ja, jetzt gucken wir mal aufs Busdepot. Was Neues. Aber auf die City. Ich glaube, das wird im Dunkeln nochmal crazy aussehen. Da nehmen wir euch natürlich auch nochmal mit. Froster. Cool. Ich habe hier noch eine Ölflasche mitgenommen aus dem Family Mart. Da ist nicht nur voll cool eine Metro mit drauf, sondern auch der Turm in Guangzhou. Und auch Drachenboot wird hier gefahren. Aber diese Ölflasche hat ja auch so eine Handgranate. Du Heiliger. Oh. Das riecht aber nicht gut. Ja, es geht aber klar. Das ist nicht so schlimm, wie es stinkt. Das stinkt richtig ekelhaft. Na, was denn? Wie die alle aus dem Mund hier riechen irgendwie. Ih! Aber ist das Bier oder? Original Bier steht an der Seite, sonst hätte ich es ja nicht genommen. Das musst du auch mal riechen. Aber man kann es trinken. Das riecht so süßlich, so vergoren. Ich meine, ja, ist vergoren, aber... Ja, aber es hat auch so ein bisschen so einen Geschmack, so ein bisschen fruchtig, süßig. Ja, aber das stinkt wirklich viel schlimmer, als es schmeckt. Aber die Bottle sieht cool aus. Ja. Yeah. Wir sind in Shenzhen, China. Warte. Wenn hier ein Dark Red ist, dann richtig. Okay. Und die so, ja, wir haben ja bei der Security ein Foto von dir gemacht. Und dann weiß ich, wo du bist. Digga. Und ich hab's gerade schon geteasert. Wir fliegen erstmal nach Seoul in Südkorea. Und ich bin großer Airbus-Fan, weil das ist Europa gelebt. Welcome to the fabulous Las Vegas. Ja, wir waren heute Morgen noch in China, sind über Südkorea jetzt in die USA gereist. Jo, schnappt euch ein Auto und